Und in der Zeit seht ihr jetzt... Ganz kurz noch. Bevor jetzt die Leute sich den angucken, weise ich kurz nochmal hier auf den Poll hin, auf das Voting, was wir auch in dem Chat haben. Das ist gerade gestartet. Was sind eure nervigsten Karnevalslieder? Da kann man jetzt abstimmen. Ihr könnt natürlich auch noch ein Sekündchen warten mit der Abstimmung, bis ihr diesen Einspieler gehört habt. Denn da gibt es diese Lieder zum Teil auch nochmal zum Hören. Das heißt, falls ihr die Songs gar nicht kennt, irgendwer schrieb gerade, er kennt die nicht, kann dich beruhigen. Ist nicht so schlimm, wenn man diese Lieder nicht kennt. Hat man nichts verpasst. Es ehrt einen sogar eher, wenn man das schafft, hat daran vorbeizukommen. Das Sagenhaft eigentlich. Fakt ist jedenfalls, ihr könnt es euch erst auch nochmal anhören. Da ist vielleicht eine kleine Entscheidungshilfe dabei. Ansonsten stimmt ab für eure nervigsten Karnevalslieder. Und ihr seht jetzt die Mats der Top 5 nervigsten Karnevalslieder, gesungen von besoffenen Menschen beim Karneval. Richtig Spaß. Einen schönen guten Tag, liebe Nerdstar-Zuschauerinnen und Zuschauer. Ihr kennt das doch bestimmt alle in der Karnevalszeit. Kommen immer die gleichen Scheißlieder. Wir sind hier in Paderborn für euch unterwegs und haben die fünf unangenehmsten und schlechtesten Karnevalslieder von euch auf der Welt. Von Karnevalisten wie dieser Typ hinter mir für euch einsingen lassen. Paderborn! Viel Spaß dabei. Platz Nummer 5. Wir lieben das Leben.